Willkommen im Reich der Qualen. Wir haben so viel Zeug, wir können wochenlang Party machen. In meinem zweiten Leben will ich in Neuland geboren werden. Wir machen mir platt. Shopping war das Zauberwort und die ganze Welt unser Selbstbedienungsland. Die wildesten Trips flogen durch die Luft. Und die schönsten Frauen waren zum Greifen nah. Zwei Blue Ladies für die Ladies. Du bist so ein Tier! Tja, Wut ist gut. Man muss nur lernen sie richtig einzusetzen. Musik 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 Aber was heißt das schon für jemanden, der schon einmal tot war?